Wo muss ich stehen? Hier? Ich möchte im Schatten stehen. Jetzt will ich die Akustik prüfen. Wohltätig ist des Feuers Macht, wenn sie der Mensch bezähmt, bewacht. Doch wehe dieser Himmelskraft, wenn sie der Fessel sich entrafft, ein Her tritt auf der eigenen Spur die freie Tochter der Natur. Wehe, wenn sie losgelassen, wachsend, ohne Widerstand, durch die volkbelebten Gassen wälzt, den ungeheuren Brand, denn die Elemente hassen das Gebild von Menschenhand. Aus der Wolke quillt der Segen, strömt der Regen. Aus der Wolke ohne Wahl zuckt der Strahl. Hört ihr Swimmern hoch vom Turm? Das ist Sturm. Rot wie Glut ist der Himmel. Das ist nicht des Tages Glut. Welch Getümmelstraßen auf, Dampfwald auf, Flackern steigt die Feuersäule durch verstraßenlange Zeile, wächst sie fort in Windeseile. Und als wollten wir ihm wehen, mit sich fort der Erde gruft, reißen in Gewalt, der Flucht wächst sie in des Himmels Höhen riesengroß. hoffnungslos weicht der Mensch der Götterstärke. Müßig sieht er seine Werke und bewundernd untergehen. Leergebrannt ist die Stätte, wilder Stürme, raues Bette, in den öden Fensterhöhlen wohnt das Grauen und des Himmels Wolken schauen hoch hinein. Einen Blick nach dem Grabe seiner Habe sendet noch der Mensch zurück, was Feuersglut ihm auch geraubt. Ein süßer Trost ist ihm geblieben. Erzählt die Häupter seiner Lieben und sie ihm fehlt kein teures Haut. Erzählt die Häupter seiner Lieben